Frohe Wiehnachte a jede, bi dem sich Wiehnachte das Jahr es bitzli anderscht anfühlt. Ich glaub, manchmal nutzen wir d'Fiertig als Checkpoint. Jedes Mal, wenn es wiederkommt, sehen wir all die Sachen, die sich im letzten Jahr geändert haben. Wir werden überschwemmt mit dem Gefühl von Vertrautheit, wo kommt mit Weihnachtslieder und Kerzen, die nach Kieferholz schmecken. Wir stoßen auch auf das unglaubliche Bewusstsein, dass sich alles geändert hat, seit wir das letzte Mal einen Weihnachtsbaum dekoriert haben. Vielleicht ist dir das Herz gebrochen worden, vielleicht hast du einen Verlust von jemandem hinnehmen, vielleicht bist du ein bisschen geheilt und vielleicht schaffst du auch noch dran. Aber egal, was passiert ist, du bist gewachsen. Und ich bin so stolz auf dich für all das, was du das Jahr überstanden hast. Egal, ob sich Weihnachten schwer oder leicht anfühlt für dich. Auch wenn dein Herz gefangen ist zwischen Vertrautheit und Veränderung, frohe Weihnachten, auch wenn sich Weihnachten das Jahr ein bisschen anders anfühlt.